Er hat alles verraten, wofür wir in den letzten 500 Jahren unser Blut verflossen haben. Diese Kakerlake gehört auf den Scheiterhaufen. Vielleicht, also ich gehöre auf den Scheiterhaufen. Warum? Weil ich gegen Terrorismus predige. Oder warum? Das hören die nicht gerne. Das hören die nicht gerne. Ich sage euch eine Sache, ich habe einen Vortrag gemacht gegen Terrorismus. Und ich kenne eigentlich keinen, der einen Vortrag gegen Terrorismus gemacht hat, wo er explizit versucht, die Argumente derjenigen, die Terrorismus oder die Argumente derjenigen, die das Töten Unschuldiger im Islam rechtfertig sehen, zu widerlegen. Normalerweise müsste man sich doch sagen, als deutsche Regierung, als Verfassungsschutz oder was auch immer, wir wollen nicht, dass die Bombe hier hochgeht. Das Beste, was uns so eigentlich passieren kann, ist, ein Muslim, der laut Verfassungsschutz Einfluss hat auf jugendliche Muslime, der den jugendlichen Muslimen erzählt, dass es nichts mit Islam zu tun hat. Aber was ist der Fakt? Es wird nirgendwo erwähnt. Warum? Weil man gar nicht will, dass das erwähnt wird. Ich habe mich ich weiß es nicht, in Dutzenden Vorträgen habe ich mich davon distanziert. Da stand nachher nicht. Ich werde da nachher noch so kommen. Warum? Will man jemanden stigmatisieren oder wie sieht es aus? Hier, weiter. Also er sagte, mich sollte man auf den Scheiterhaufen werfen. Dann sagt er, was will er machen? Guck mal jetzt, mit was für kranken Menschen wir es hier teilweise zu tun haben. Ich würde pfeifend dabei zusehen und danach so ein Festfall nehmen und Sekt drauf anstoßen. Das heißt, wenn ich auf dem Scheiterhaufen verbrannt werden würde, dann würde er darauf für ein Festmahl nehmen. Dann, in diesem, so, das war das, was der Marxist geschrieben hat über diese Islamhetze. Da wissen wir ja Bescheid. Das heißt, die sind alle dieser Meinung, die ich eben erwähnt habe. Entschuldigung, ich muss kurz noch trinken. Da hat man noch nie was gehört. Wer hätte das gedacht? Welche Terrororganisation hat die stärkste Kinderrekrutierung? Eine christliche Terrorgruppe in Uganda. Welche Terrorgruppe hat die meisten Mittelstreckenrakete? Terrorgruppe in Nepal, nicht Muslime. Welche Terrorgruppe hat die meisten Anschläge? Terrorgruppe, nicht-muslimische Terrorgruppe in Indien. Laut nicht-muslimischen Statistiken. Wir sagen nicht, es gibt keine muslimische Terroristen. Wir verurteilen Terror im Namen des Islam. Aber was haben wir hiermit festgestellt? Dass dies eine unsachliche Aussage ist, die ganz eindeutig dazu dient, die Muslime zu verunglimpfen, zu diffamieren, zu dämonisieren, Ängste zu schüren. Denn was nach dieser Aussage kommt von der Ralph Giordano, ist, dass sich einige Dummköpfe, und wir werfen ihm das nicht vor, dass er das beabsichtigt, obwohl er das eigentlich als Intellektueller in Anführungsstrichen wissen müsste. Was ist jetzt der Rückschluss, den einige ziehen würden, und was man politically incorrect findet, wenn man sagt, alle Terroristen sind Muslimen? Das sagt man sich. Wenn es keine Muslime gibt, gibt es keinen Terrorismus mehr. Und diese Frau hier ist eine der Gewehrmaschinen der Terroristen. Das ist der nächste Schritt. Und deswegen sagen wir zu dem Holocaust-Opfer, und es tut uns leid, was ihm passiert ist, er soll sich bei den Muslimen entschuldigen für diese Aussage. Wir rufen nicht dazu auf, in ein Haar zu kommen, aber wir rufen ihn dazu auf, unsachliche, verunglimpfende Aussagen zurückzuziehen, die zu Hass führen, bei einigen Dummköpfen in diesen Politblocks. Hier, das ist das Ergebnis. Wisst ihr, was dieser Mensch zu der Frau gesagt hat, als er sie getötet hat? Du hast kein Recht zu leben. Du hast kein Recht zu leben. Warum? Das ist die Propagandamaschinerie, die hier am Wirken ist. Aber davon hört man nirgendwo was. Und die Presse ist heute wieder nicht hier. Aber wir werden so viele Kundgebungen machen, bis sie sich nicht mehr verstecken können. Takbir! Takbir!
Möge Allah alle Menschen in diesem Land recht leisten. Amen. Amin, ja Allah. So, das war die Hetze, die wir in den Medien haben. Dann haben wir indirekte Hetze direkt zum selben Zeitpunkt. Aber dann sage ich, wurde nicht der Eindruck erweckt, dass alle Terroristen Muslime sind? Weil wer hat davon gehört, dass es christliche Terrorgruppen gibt, buddhistische Terrorgruppen gibt, hinduistische Terrorgruppen gibt und so weiter und so fort? Fast keiner. Obwohl es sie gibt. Das Einzige, was man gehört hat, ist von kommunistischen Terrorgruppen, weil der Kommunismus der Feind war, bevor die Sowjetunion gefallen ist. Diese Gruppen kennt man auch. Sind mittlerweile teilweise ausgestorben, die RAF und so weiter. So. Jetzt gehen wir mal zu der Propaganda im Internet über. Und ich will eine Sache betonen. Liebe Geschwister des Islam, ich möchte und ich fordere von euch, behandelt die Menschen in diesem Land gut. Wir haben jetzt diese Propaganda in den Medien haben wir jetzt kritisiert. Und ich könnte noch hunderte Beispiele bringen. Wir haben schon Propaganda im Internet, darüber haben wir jetzt schon geredet. Ich werde noch einige Beispiele bringen. Aber ich betone nochmal und immer wieder, dafür ist nicht Hinz und nicht Kunst zuständig oder verantwortlich. Deswegen unsere Pflicht ist es, die Nicht-Muslime in diesem Land gut zu behandeln. Das ist ein ganz wichtiger Punkt. Und was ich noch dazu sagen will, wir müssen auch sagen, dass leider viele Muslime, auch in dieser Stadt, diesbezüglich große Fehler gemacht haben. Das heißt, man sollte den Kindern erziehen, dass sie keine Schimpfwörter benutzen sollen, gegen Deutsche beispielsweise. Das ist sowieso nicht vom Islam gedacht, solche Schimpfwörter zu benutzen. Und das ist ein sehr wichtiger Punkt, dass wir uns verbessern. Denn, liebe Brüder und Schwestern, wir geben diesen Leuten, diesen Hassern, doch nur Propagandamittel. Wir geben ihnen doch nur Munition für ihre Hetze, wenn wir uns so verhalten. Was sagt Allah über unseren Propheten? Er sagt über ihn, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Und wahrlich, du hast wahrlich gewaltige Charaktereigenschaften. Der Prophet Muhammad a.s., als ein jüdischer Junge im Sterben lag, hat er ihn besucht am Todesbett, weil er für ihn das Beste gewünscht hat, er wollte für ihn das Paradies, und hat ihn zum Islam gerufen, er hat den Islam angenommen. Deswegen, wir müssen die